Ich kenne ja jede Menge Lieder aus dem Zyklus Lieder fremder Völker. Und da habe ich mal festgestellt, die sind fast alles Sauf- und Trinklieder. Und das ist komisch irgendwie. Und da haben wir gedacht, das macht fast den Eindruck, als gäbe es überhaupt kein niederbayerisches Sauf- und Trinklied. Und das gibt es jetzt, weil ich habe eins geschrieben. Inspiriert bin ich worden von diesen Suchtwochen. Da waren einmal in alle Medien waren so Suchtwochen. Und da haben wir gedacht, wenn eh gerade Suchtwochen sind, da muss ich doch auch meinen Beitrag dazu leisten. Und da habe ich dann ein niederbayerisches Sauf- und Trinklied geschrieben. Eigentlich wollte ich das Lied nennen, Nochmal Glück gehabt. Weil das Lied handelt von einem, der ist dem Fluch des Alkohols in buchstäblich letzter Sekunde entronnen. Der hätte nicht mehr länger warten müssen. War ganz knapp bei dem. Und jetzt nenne ich das Lied auch nicht Nochmal Glück gehabt, sondern gerade nochmal Glück gehabt. Weil das so knapp war bei dem Typ. Ja, der wollte eigentlich schon längst aufhören mit der Sauferei und ein ganz neuer Mensch werden. Ist er auch dann geworden. Aber dann hat er festgestellt, der neue Mensch sauft genauso. Ja. Eigentlich wollte ich das Lied mit der Posaune spielen. Und ich habe eine Posaune daheim, aber mir war die Stimme ins Blöd mit dem Lötkolben immer da. Ne? Und ja, und dann vor allen Dingen habe ich es einmal ausprobiert daheim und da habe ich dann festgestellt, wenn ich Posaune spiele, kann ich gar nicht singen dazu. Das ist schade drum, weil der Text gehört ja irgendwie auch rüberbracht. Es ist wirklich schade drum. Ich habe mir das so schön vorgestellt mit der Posaune. Das waren dann die Posaunen gewesen von Jericho. Und der Fluch des Alkohols. Das hätte wunderbar zusammenpasst. Aber ich kann es jetzt leider nicht so machen. Aber ich habe jetzt eine Lösung gefunden, dass ich nicht ganz darauf verzichten muss. Ich mache jetzt einfach mit dem Mund so Geräusche dazwischen drin an die Posaunen stellen. Da mache ich mir so. Da stellen wir uns vor, das sind die Posaunen von Jericho. Nicht, dass das irgendeiner falsch einordnet dann. Ne? Und da stellen wir uns dann auch den Fluch des Alkohols vor und die Posaunen von Jericho. Gerade nochmal Glück gehabt. Ich muss die Posaune noch stimmen. Alles schwankt, doch eins steht fest. Der Alkohol gibt uns den Rest, aber schenkt uns noch was flüssig sei, denn verdurstet ist man gleich. Komm ich aus dem Wirtshaus raus, schaut die Welt ganz anders aus. Die Autos sind ganz kugelrund, Straße ist oben der Gehsteig und. Ein Katz läuft rückwärts vor mir her, vernünftig gehen fällt ihr wohl schwer. Mir kommt ganz langsam der Verdacht, die haben ein sauberes Festteig gemacht. Hauswand kommt nah zu mir her, mir auszuweichen fällt ihr schwer. Der Gartenzaun hat's nimmer geschafft, er fällt mir auf mit aller Kraft. Ich lieg im Dreck und schau recht dumm, die Laternen tanzen um mich rum. Mir wird ganz schwindlig und ganz schlecht, ich tue es, ob ich aufsteh möcht. Alles schwankt, doch eins steht fest, der Alkohol gibt uns den Rest, aber schenkt uns noch was flüssig sei, nicht verdurstet ist mein gleich. Da zirkt mir wer die Haxen weg, und wieder lieg ich drin im Dreck. Lass mir mein Ruhe, ihr Psuffern sei, schimpf ich und steh auf dabei. Da langt mir irgendwer ins Gesicht, sehen hab ich ihn leider nicht. Aber zugehaut hab ich und getroffen, ein Baum war's, der war stockbesoffen. Mir schmerzt meine Hand, was soll ich da, gegen so viel Psuffen ich ganz allein. Ich hab keine Chance, das sieg ich ein, wie wär's, wenn ich um Hilfe schrei. Da weicht der Gartenzaun zurück, und's Wirtshaus kommt vorbei zum Glück. Jetzt nix wie nein, noch ganz benommen, ich bin der Psuffern weit entkommen. Alles schwankt, doch eins steht fest, der Alkohol gibt uns den Rest, aber schenkt uns noch was flüssig sei, den verdurstet ist mir gleich.